Ich habe einen ganz kleinen und ganz kurzen Empfang mit den Bayern, weil draußen ist die Hölle los. Deswegen werden wir uns auch ganz kurz fassen. Ich will nur noch einmal aus zwei Blickwinkeln gratulieren und Danke sagen. Zum einen als München Oberbürgermeister, lieber Ulrich von Franz Rummenigge, auch dieses Jahr wieder ein perfektes Außenbild für die Stadt München, ein perfekter Vertreter, ein perfekter Multiplikator für die Stadt München, wirtschaftlich gut gehandelt. Und auch noch erfolgreich sein. Das ist eigentlich für die Politik ein ideales Vorbild. Genauso soll die Politik auch funktionieren. Und als Bayern-Fan würde ich sagen, dass diese Saison natürlich ausgesprochen besonders war. Viele hatten nach der Binnenrunde eigentlich nicht mehr das Gefühl, dass es klappen kann. Und haufenweise Rückstand auf Dortmund. Und was kann es dann Besseres geben, mit dem Rückstand da rein nach Hause zu holen. Und am letzten Spieltag daheim dann, in einem grandiosen 5 zu 1, die Meisterschale zu holen. Besser geht es nicht. Und ihr habt es trotzdem noch getoppt, indem ihr dann gestern noch in einem ebenfalls völlig souveränen Spiel, mit 3 zu 0, den Pokal geholt habt. Und ein Spiel, ich habe es vorher wohl schon gesagt, bei dem ich nicht mal so zittern musste, weil ich mir von Anfang an sicher war, bis auf einen ganz kurzen Moment, den der Manuel Neuer grandios entschärft hat, waren wir uns alle ganz sicher, dass dieses Spiel nur für den Bayern ausgehen kann. Ich gratuliere euch allen ganz, ganz herzlich zum Dubel. Ich will nur sagen, Mönchen ist stolz auf seinen FC Bayern, Mönchen ist stolz auf euch alle. Und ich will ein statistisches Faktum zum Schluss erwähnen. Das war jetzt die 29. Deutsche Meisterschaft und der 19. DFB-Pokal. Also wissen wir alle, was nächstes Jahr passiert. Wir brauchen die 30. Meisterschaft und den 20. DFB-Pokal. So Runde zahlen müsst ihr einfach rumpriegen. Und dann greifen wir auch in der Technik-Libre an. Herzlichen Glückwunsch nochmal. Schön, dass ihr da seid. Dankeschön. Gratulation an die neuen. Dankeschön.